Ich bin Matteo Toscan, Produktmanager bei Citeco für Straßenleuchten und ich stelle Ihnen heute die neue Streetlight 21 vor. Sie sorgt für Sicherheit auf ihren Straßen und senkt die Stromkosten für die öffentliche Beleuchtung. Geringe Betriebskosten und Wartungskosten durch Höchsteffizienz Lichtausbeute bis 165 Lumen pro Watt und schnelle Installation. Der Massflansch wird wertzeuglos an die Leuchte montiert. Die Leuchte wertzeuglos öffnen, Steckverbinder zwischen EVG und LED Modul, Neigung und Einstellung wertzeuglos. Das bedeutet eine einfache Installation und eine leichte Austausch von allen Komponenten vor Ort möglich. Drei Leuchten großen, acht präzise Lichtverteilungen, drei Lichtfarben und diverse Zubehörn um bei Bedarf die Lichtverteilungen anzupassen. Für jede Anwendung die richtige Lösung bei Radwege im Naturschutzgebiet bis zur Hauptverkehrsstraße. Ausgelegt ist die Streetlight 21 für lange Lebensdauer. Nach 100.000 Betriebsstunden, sie sind 25 Jahren, noch immer 95 bis 97 Prozent Licht. Die Leuchte ist modular und deswegen nachhaltig aufgebaut. Alle Komponenten sind leicht zu wechseln. Intelligente Steuerung kann ebenfalls nachträglich hinzugefügt werden. Über eine oder zwei intelligente Schnittstellen kann man Zensuren oder kann man alle Lichtpunkten drahtlos vernetzen. Das ist in Kurze die neue SITECO Streetlight 21.